und herzlich willkommen zurück zu Final Fantasy Lightning Returns. Ja, in der letzten Folge haben wir nicht wirklich viel gemacht. Wir sind eigentlich nur rumgelatscht und haben unseren Eintritt verpasst leider, weil man nur genau 18 Uhr reinkommt. Jetzt gehen wir wieder zurück nach Luxarian, um gegen No zu kämpfen, was hoffentlich auch gelingen wird. Ich bin da noch nicht so optimistisch. Ich überlege nur gerade, ich würde gerne meine EP-Punkte noch voll machen. Ich glaube, mit diesen Gegnern brauche ich hier 3 Stunden. Denn die geben nicht viel EP. Und in Luxarian habe ich noch weniger zum Kämpfen. Nein. Luxarian. Auf dem Weg zu Noel kommen noch ein paar Gegner, also bis dahin werden wir bestimmt voll kriegen. Na, überspringen. So. Ja, ich muss jetzt trotzdem noch warten. Ich glaube, ich überspringe die halbe Stunde noch. So. Oh, wie oft willst du mir das noch sagen? So, okay. Also, jetzt zu Noel. Zum Glück weiß ich ja, wo der ist. Na, jetzt. Ja, mal noch ein Gegner. Waren die Feuer- oder blitzresistent? Ich weiß, schwachen hätte ich nicht. Blitz. Hammer dabei. Okay, dann müssen wir statt Eis noch ein bisschen Blitz, ne? Die dauern einfach so lange. Ich hoffe, das lohnt sich wenigstens. Stopp endlich! Geht doch. Meine Güte. Naja, gerade viel geben die auch nicht. Ich sollte mir vielleicht noch einen Heiltrank besorgen. Ich glaube, Noel gibt uns auch Statuswerte drauf. Das heißt, wir können diesen Nektar benutzen. Ich glaube, der funktioniert wirklich. Informationen, Creme da. Ein Heiltrank bitte noch. Genau. Ich glaube, Phönix-Feder werde ich jetzt nicht gebrauchen, hoffe ich. Okay, dann quatschen wir jetzt mit der einen hier mal.
Oder einem. Achso, jetzt kommt erstmal eine Zwischensequenz. Not you again. This is no place for kids. Oh, I'm safe. The children of chaos, they look after me. If you ask me, you're the one who doesn't belong. Isn't all that important that you'd chase him here? We were on the same side once. Friends, I guess. But that was such a long, long time ago. Do you think he's still your friend? See, there's only one person Null ever truly loved, and she's long gone. The Children of Chaos told me the whole story. It's a sad but sweet tale of a proud hunter and his friend, a girl called Yule. Oh, poor Yule. She left a hole in his heart that just can't be filled. It's not surprising, though, considering that she died in his arms. In those last moments they had, she looked up and said to him, "Don't cry, Noel. We will meet again in the future." Like you'd believe that, right? But Yule was a seeress who could see the future. Now, Noel knew that, so when she told him they would be reunited, what else could he do? He had to believe her. And so, he's been waiting ever since. The poor sad fool. Centuries and centuries of waiting. All on his own. How could I have missed that? All this time, the one thing that's kept him going are his memories of Yule. Oh no, not his memories. The promise of a future gave him hope. There's another oracle drive up ahead. When you see the prophecy, you'll understand. You'll see why. Huh? He wants you dead. Ja, in der Hinsicht hat die Liebe in Final Fantasy noch nie Hoffnung gehabt. Light, don't be too hasty. We know he's trying to draw you toward the site of the final showdown. If the prophecy takes place as it was recorded, he will kill you in the end, Light. Maybe he will. He has to be egging me on. Drawing me toward the killing ground. It's like he needs everything to be perfect. Everything to be just right for his prophesized set piece. Weil man sieht es ja an Sarah und Snow. Sie waren anfangs glücklich, danach, wo sie zum Messie wurde, falls sie, keine Ahnung, habe ich nicht vergessen, zu lange her, war ihr Glück ja auch vorbei. Naja, und Noel und Yule, das hat auch nie lange, konnte auch nie lange halten. Keep up if you can. Da ja Yule immer wieder gestorben ist, quasi. Yeah, but I'm gonna save Noel, whether he wants it or not. Na gut. Also in dem Part werden wir, denke ich mal, Noel nicht mehr besiegen. Das werden wir, denke ich mal, am nächsten machen. Lol. Jetzt bin ich nicht wirklich durch diesen Schlitz da gefallen. Ich denke mal, hier werde ich sowieso ein paar Mal runterfallen. Doch mit Absicht runtergehen, weil hier sind doch irgendwo Items. Statt zum Beispiel ist eins. Ach, ihr nervt. Die komischen Anhänger. Ich habe kein Leben für euch. Die sind auch... Ne, die sind doch nicht gegen uns. Aber die sind nicht so schwer. Trotzdem nervig.
Okay, was kriegen wir hier? Schutzstachel. Ich muss sowieso noch ein bisschen was ändern. Noel is in the innermost part of the warren. This may be some sort of trap. Stay on your toes. Ja, auf euch habe ich keinen Bock, habe ich ja schon gesagt. What I don't understand is why he's hell bent on making the prophecy come true. Okay, ich gehe mal kurz nochmal durch. Eis brauchen wir jetzt nicht wirklich. Also suche ich mir irgendeinen guten Magieersatz, den ich nicht habe. Außer Feuer. Was haben wir denn sonst so? Oh, das ist besser? Echt? Und als mein Stab auch? Ach so, nee, dich nehme ich ganz bestimmt nicht. Von dir habe ich nur so wenig Leben. Ja, der ist anscheinend am besten. Abgesehen von dem Ding. Okay, dann nehmen wir das halt. Warum machen wir mit dem Outfit mehr Magie? Das ergibt mir irgendwie gerade nicht so viel Sinn. Ich möchte ja mit dem Blitz mehr Schaden machen. Ach, welches Outfit ist denn das? Nee. Ach, das kann ich wahrscheinlich nicht. Wartet mal. Machen wir jetzt mal so und dann so. Und so. Naja. Ich weiß nicht, wahrscheinlich liegt es am Schild. Ah, okay. Gut. Dann... So. Und noch irgendeine Waffe. Eine bessere. Ja, die nicht. Und dann nehmen wir hier Blitz einfach noch mit, aus Prinzip. Und bei dem bleiben wir halt bei Damage, würde ich sagen. Ja, die Scheißwaffe, die ärgert mich echt. Mehr Blitz haben wir nicht, ne? Das ist natürlich doof. Doch, da haben wir noch Blitz. Das können wir einfach so mitnehmen. Hier, was haben wir denn so? Hab ich irgendwas mit... Magische Resistenz, ja, das können wir ja eigentlich lassen. Physischen Angriff brauche ich doch gar nicht. Ach, passt schon so. Wird schon passen, denke ich. Ich wollte gleich die kämpfen. Ich kämpfe auch bloß gegen einen, ne? Oder sehe ich das gerade falsch? Nee, ich kämpfe gegen einen. Hä? Hier waren noch zwei Typen. Das habe ich doch gesehen. Die sind überall. Das ist so nervig. Noel hat euch doch abgeschrieben. Warum helft ihr ihm immer noch? Voll nervig.
Oh, die Zeit ist um. Naja gut, wir werden jetzt noch bis dorthin laufen, ne? Damit das wenigstens noch irgendeine Relevanz hat. Oh, danke, Lightning, dass du dich festgehalten hast. Ich bin dir gerade echt dankbar darüber. Okay. Hier hoch kommen die nicht, ne? Ne, okay. Gut, dann sehen wir uns im nächsten Part, wo wir No besiegen. Also, bis dahin. Ciao.